Oder sie regeneriert nicht, oder? Doch, oder schon, schon. Diese blöde Sau. We rip that armor off and lay it on him. Ja, das is halt der Kass von vorn. Reflex, scope, long shot. Ja, so, ja, ich bin immer noch da. Diese Bakterie, geh weg. Ja, einer muss immer lästig sein. He's coming right at us. Ab damit. Endgültig Schicht im Schacht. Aber es gibt Nachschlag schon. War party approaching. Natürlich. Scheiße, schon wieder nix. Da is die Konkurrenz zu lästig, ey. One blast of the fuel and he's cooked. Ja, die hätt ihn fast, hätt ihn fast gehabt. Ja, jetzt rödelt schön, schön gemütlich. Big drill. He boosts when ramming. Wart einmal. Jetzt muss ich mal schnell. Scheiße, können wir gar nicht. Ja, jetzt fliegen wir halt. Wo flieg ich hin? Ich bin fast, ja, fliegen wir da mal. Ja, Freunde, bin ich wieder fort. Jetzt hab ich nämlich wieder volle Munition. Ja, pass auf. So leicht geb ich nicht auf. Die Kolonnenroute. Ah, da ist auch noch eine. Pass auf, Kolonnenroute. Ölpumpenlager. Mal der mal umschauen. Zweimal knapp dran, gell? Da ich den Tanker zerleg, aber immer bin ich gescheitert. Was haben wir denn da? Eine Legendenbegegnung, die kann ich behalten. Wahrscheinlich ist es grad wieder legendäre Scheiße. schalten aus. Kolonne, schaut die vorbei. Den nemmen mer mit. Und der depperte Sniper. Ja, Mann, hab er doch. So ein kostenloser Freiflug. Okay, Leit, zum Ölpumpenlager. Aha. Ja, da geht's schon wieder rund. Oh, und wir. Alter. Ah, das war's schon. Pass auf, die Verteidigung haben wir zerlegt. Jetzt muss ich grad noklopfen. Ein massives Tor. Scheiße. Ja, pass auf, kann ich den? Ja, du aus. Im Hoheitsgebiet von Deep Fryer. Also, so weit bin ich noch nicht. Ja gut, geht ja so, aa. Ein paar Mal draufgeschossen und fliegt schon. Dieses scheiß Tor. Weg damit. Hey, da schau her. Ein Tank. Let him wander, my love. Let him seek his right path. Ja, nimm den mit. Jetzt hoff ich grad, der war nicht leer. Schrottteile. Wobei, scheiß auf die Dinger. Die braucht kein Schwanz, gell? Aber en Durscht hab ich. Hallo Freunde, wo seid ihr? Das Räumkommando ist da. Aha, da schreien schon die Affen. They can sense you. They're coming for feast. Bitteschön. Geschenk des Hauses. Oh. Vor Freid hat en zerrissen. Okay. Fix. Die lästige Sau. Da bin ich bescheuert, oder wie? Ich bin da wieder weggesprungen. Ja, fällt mir um, ha? Ja, bumm, jetzt hab ich gut eingesteckt. Ja, pass auf, kemma bin ich. Von da oben geh. Ja, Brotzeit, die brauch ich nimmer. Oh, schau, die so. Ein Schrottteil. Ja, nimm mit. Wenn der grad zu Füßen liegt. Pass auf, ein Zeichen, das ich net brauch. Da möcht ich da oben, oder wie? Was sagt dann? Geht da was? Da geht nix. Ja gut, ich schwing mich da hinten. Vorsicht, Tarzan kommt. Der Trommler des Hauses. Freunde, jetzt reicht's darin. Schnauze voll. Aber hinten und vorn. So, das war's schon. So, ein Symbol. Also, super. Wenn's grad da is. Ja, da schau her, die Pumpen. Geh mit da um. Ja, der Maxchen. Das kann er net. Das überfordert ihn. Bei der Brotzeit, die kann er behalten. Ja, pass auf, da sind wir richtig, eh? Da die Pumpen. Schnauze! I was just dreaming about killing. Hey, grad ich. Wo? Einer blärt, gell? Get ready! Come here! Wer plärrt hier? Ah, sieh da vorn. Die Stonerschmeißer. Die Verblödeten. Da, erschlagen. Jawohl. Is er Ruh? Schon, oder? Kann ma erwarten. Ja, und? Was tun da rum? Im Grunde möcht ich grad so pumpen, gell? Eine Explosion wird erfordert. So schön. Dann müssen wir gehen. Ja, die schießt Schrotteile. Ein Relikt, ja, das find ich auch. Oh. Er kummt mit dem Hackel. Pass auf, en Kanister oben. Das Ölpumpenlager Steinfeste. Soeben aufgelöst. Ja, pass auf, da war irgendwo der Fahrstuhl. Ja, Fahrstuhl. Unten is er. Jetzt mit in den Hof, das is die Abkürzung. Wie schaut denn aus? Brauchen wir noch en Tank? So, Chumbucket, bin zurück. Ja, wie is denn ausgegangen? Die flexen. Hinaus an die frische Luft. You're looking to disassemble, is it? Keine Panik, bin schon da.